Servus Leit, was geht ab? Do is euer Sumo King und schön, dass ihr vorbeischaut zu meinem allerersten Motovlog 2024. Und wir san heit in einem Freizeitpark und wir werden uns heit kleine Go-Karts schnappen und einfach durch den ganzen Park fahren. Und dann werd ich euch den Park zeigen. Und ich bin echt gespannt, was uns für Schmarrn einfallen wird. Und ich wünsch euch auf jeden Fall viel Spaß beim nachfolgenden Motovlog. Bis dann, servus. Shit, dass das da alles so funktioniert, wenn man das vorstellt. Scheiße, ich hab meine Reißverschluss nicht zu. Oh Gott. Ich hab das Gefühl, dass ich von dem Sitz runnerrutsche. Also, die schnallt jetzt alle an, nicht, dass wir sterben, oder wie? Nicht, dass ich in einen Go-Kart-Unfall draufgehe. So. Ja, der gut, Alter, wer ist denn da drin gesessen? Der Gut ist ja 18 Meter lang. Also, hallo? Jetzt Hallo? Ah, okay. So, also wer fährt voran? Der Andi. Okay. Oh mein Gott. Stell dir vor, uns sieht uns jetzt jemand. Hast du deinem Opa überhaupt schon Bescheid gesagt? Nö, das mach ich jetzt schnell. Folgt mir. Jetzt ist gut. Oh mein Gott. Oh Gott, ist das geil. Ah, die schließen wir echt gleich anders an, dass sie schnell fahren können. Sieht lustig aus. Ja, Mann. Ist das geil. Der Sumo King. Ja, Mann. Ja, du bist ja dein Ducati noch gewöhnt, ne? Das ist echt so. Du bist ja die 140.000 PS noch gewöhnt. Das sind Elektrosachen. Der Sound. Ja, leck. Mann. Na, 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 und da. Ja, genau. Oh mein Gott, ich schier so Offroad. Hopp, bloß nicht drauf. Scheiße, da können wir nicht. Oh Gott, da ist der rutschig. Leit, ich komm schon. Ich folge euch unauffällig. Alter, du wirst dich gleich schrecken, wie schneller die gehen werden. Ja, ja, also jetzt ist grad echt gemütlich zum Fahren. Jetzt kann man die Gegend so anschauen. Ey, oh mein Gott, der Windschatten. Ich zieh dich ab. Okay, dann auf zur Ding, auf zur Werkstatt vor. Dabei. Oh Gott, ich bin gerade aufgestanden. So, auf geht's. Kurpfalzpark-Tour. Durch den Eingang, jawohl! Langsam, langsam, langsam. Und weil einfach einer nach dem anderen wartet, weil so. Scheiße, Andi, das Tor geht nicht zu. Ha? Ja, das fällt von der Rot so. Okay, passt. Der Ding ist eh drin, der Drucker. Ja, okay. Ui, ja, schön einfach voran. Alter. Ich brüll ins Gesicht. Ja, oh Gott. Oh Gott, geht das Teil ab. Oh Gott, ist das geil. Oh, leck. Oh. Das ist auch geil. Was sagst du eigentlich zu meinem Solarfeld, was ich gebaut habe, Andi? Das ist ganz schlecht, dass wir da einfach fahren, weißt du, und drin. Ja. Boah, alles nicht. Sachte, sachte, sachte. Winterspaß. Wenn wir im Sommer nicht Motorrad fahren können. Dann kann man im Winter Go-Kart fahren. Ist so, wissen wir. Miniatur-Go-Kart. Oh mein Gott, jetzt geht's gleich richtig ab, ey. Juhu, bergab. Jetzt kannst du Speed-off machen, Alter. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ich hab jetzt nach unten geschaut, weil ich in den Spiegel schauen wollte. Alter, ist das schnell. Fahren wir da rechts um jetzt? Ja, genau. Ja, oh, ja. Alter. Geht's da, wo geht's da links hin? Ganz geradeaus fahren und dann links rundum, dann fahren wir die große szenische Route. Da ist eigentlich im Sommer schön Blumen angebaut, oder, Andi? Ja, da hier oben ist eigentlich gar nichts außer der Kinderspielplatz. Tschüss! Ja! Oh ja. Ey, da ist ein Berg! Aber da tät da schon weh. Wow! Oh mein Gott. Das ist das, was ich gemeint hab mit den Lenkrädern sind klein. Oh mein, ne, schaut aus wie Sau. Fährst du grad rückwärts? Alter, wer macht denn das? Jetzt hast du Full Speed, Andi. Wie machst denn du das? Ja, umschalten. Ja, ich Oh mein Gott, da geht's ja richtig ab. Ich hab den Schalter ganz aufgesteckt. Ja! Alter, oh Gott, oh Gott, nicht konzentrieren, konzentrieren, konzentrieren. Auf der Rückseite ist auch noch ein Schalter für Speed Settings 1 und 2. Oh. Alter, die Kurve! Ah! Oh mein Gott! Ist das lustig! Ey, da haben wir doch grad schon gewesen. Nein, ja, das ist ein Rundweg für Zug. Was mit dem Zug? Jetzt geradeaus durchfahren, Alex. Geradeaus, da, ja, genau. Folgt der Strecke nach. Okay. Und dann unten vorm Zaun rechts abbiegen. Also am Ende vom Zaun einfach rechts abbiegen. Was für ein Zaun? Das sechst gleich. Ganz unten ist ja das Tor zu. Rechts, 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 fahr rechts. Oh. Nein. Ich hab schon gemeint, noch eins weiter. Dass wir da rundum cruisen ums Riesenrad. Wir könnten auch noch links rundum fahren, da gibt's schon alles Wege. Wo geht's denn da hin? Geht's da weiter? Ich will ja nix sagen, aber. Du bist über keine. Ja, da geht's weiter. Ah! Kannst weiterfahren. Nee, nee, nee. Oh, mein ganzer Oberschenkel vibriert. Hey Mann, warte mal auf mich. Ja. Er fährt einfach grad weiter. Ich hab nicht gewusst, wo ihr hin seid. Ja. Okay, passt. Zeit. Vollgas. Scheiße, scheiße. Jetzt kommt der Turbo. Ah, genau. Full Speed, oh Gott. Okay, wo setz ich vorne? Oh Gott, der fährt ja so aus, ey. Es ist frei! Ja, es ist frei, also. Da kann doch einfach ein Auto kommen. Stell dir das vor, du fährst da über 30 Jahre mit der scheiß Katze. Alter. Ja, die gehen halt richtig ab. Natürlich, Alter. Kann ich nicht verstehen, dass das verboten wird. Das ist ja lustig. Du musst dann permanent konzentriert sein, weil wenn du einen Schlenker Also nicht hin und her swerven, das ist eine schlechte Idee. Ja, das hab ich auch schon festgestellt. Weil ich schon wieder die Strecke gefahren. Ja, jetzt ist es auch schon wurscht. Ja! Oh, du bist am ganzen Dreck. Jawohl! Ein bisschen Abstand halten. Jetzt ist mir alles in die Lätschen rein. Kann man in der Wies drin fahren? Oh! Was? Ich weiß nicht, ob man in der Wiese schneller fährt. Ach, das tut einfach nur weh in der Wiese. Oh, hi, wir schon wieder überholt. Oh Gott, in die Wiese abdriften. Ich mach einfach beim Drift, Alter. Vollspeed. Vollspeed. Volle Gas. Volle Gas. Oh Gott. Maurice, kusse meine Fuße. Kusse meine Fuße. Wenn du mit Schwung abfährst. Ja. Das ist ja Wahnsinn. Das ist krank, Alter. Das ist Folgt mir. Ich folge dir. Ich hab so Angst. Ah, hier sind ja Kabeln, scheiße. Ah. Das hab ich vergessen, Alter. Umdrehen, umdrehen. Boah, ich werd da grad fast eingefahren. Ja, jetzt liegt die ganze Zeit schon so ein Ast hinten nach, gell? Ich hab das Bedürfnis, das wegzutun. Also da, aber. Ums Riesenrad rundum. Oh, du musst ja so konzentriert sein. Ich tut meine Hände schon weh. Na, mir kribbeln meine Oberschenkel brutal. Oh mein Gott, Mini-Mario-Kart-Strecke, let's go! Oh mein Gott! Oh mein Gott, oh Gott, rick den Stecker! Was für Mini-Mario Kart! Da hat einfach den Stecker geworfen! Nein, schade! Ich fahr einfach blind nach und fahr fast um. Ja, ich fahr schon nach die nach. Ja, ich vertrau ihm einfach, dass er sich auskennt. Ja, ich geh mit davon aus, wenn ich den parkiert, dass er sich auskennt. Oh Gott! Oh, es ist mir schlecht. Ja. Wenn wir jetzt runterrutschen, dann schauen wir das an. Er wollt rutschen. Ja, mit was denn? Mit dem Teppich oder was? Ja, natürlich. Ja, da sind wir dabei, da bin ich dabei. Oh, ich muss jetzt kurz aufstehen. Gott, schau ich aus. Alter. Ah, da ist Eis. Ist das geil. Weißt du, was das Lustige ist, Alex? Die ganze Fahrerei jetzt hat noch keinen einzigen Prozent Akku verbraucht. Wollen wir die schnellsten haben oder die langsamsten, Andi? Ja, was sind das für Die schnellsten. Was ist das für eine Frage, Andi? Die schnellsten. Die schnellsten, ja. Was ist denn das für ein Rambo? Ey, aber da herunten ist so ein Haufen Dreck und Schnee, gell? Ich möchte schon einmal gesagt haben. Ja, wir haben ja so Rutschmatten, Hast du Alex. Zwei? Ja, Alex, so würde ich mich nicht hinstellen und rutschen wir nicht rein. Ja, ich hab zwei, Andi. Was? Glaubst du wirklich, wir rutschen so weit? Alter, wir rutschen. Was, das? Bis ans Arsch der Welt, Junge. Ans Arsch der Welt, ja, ja. Illegal. Der Moment, wenn ihm das eigentlich gehört und man steigt trotzdem drüber. Das, und da fühlst du einfach richtig illegal so quasi. Alter, hier oben ist überall Eis, Mann. Flieg bloß nicht auf die Fresse. Ja, du bist ja versichert, was dann? Ja, jetzt nicht grad. Alter, die Sonne strahlt hier einfach so brutal hin. Ich muss erst mal eine Story machen. Alter, schau mir die schöne Aussicht an. Fahren wir nur ein bisschen weiter zurück, Alex. Okay, drei. Sind wir dumm im Kopf? Was? Sind wir dumm im Kopf? Definitiv. Drei, zwei, eins.